Welcome back to Let's Play Minecraft. Ich nehme wieder auf. Ich weiß, das letzte Mal ist lang her. Ich habe schulisch ein bisschen mehr aufgetrieben und so. Und ja. Jetzt bin ich aber wieder da. Das heisst, zwar auch nicht so langweilig, als dann noch in die Ferienwoche. Aber ich probiere wieder so viel aufnehmen wie möglich. Ja, was machen wir da überhaupt? Ich kann mich nicht mehr so erinnern. Ich glaube, das erste Ziel, das ich mir für die Folge vornehme, ist, da oben ein Dach drauf machen, nachdem ich die Tür aufgemacht habe. Sekunde. Jo, da bin ich wieder. Jo, wir wollen ein Dach machen. Jo. Genau dann, wenn man aufnimmt, dann kommt der Besuch. Ist doch immer so. Nein. Ich habe im Vorfeld noch geschaut ein bisschen, ob wir noch Glas haben. Irgendwo. Jo, wir haben. Es sollte gerade aufgehen. Jawohl, das sind wir sogar noch machen. Jo, dann lassen wir das mal. Das Minecraft Let's Play, ich glaube, mach noch 4-5 Parts und dann beende ich auch. Weil ich habe noch ein paar andere Games, die ich gerne würde Let's Play, und Minecraft ist ja eine Art unendlich. Also, weiß nicht, ich will da keinen Rekord als Schweizer Let's Player, wo 200 Folgen aufgenommen hat. Natürlich würde ich das schaffen, aber nee, für heute nicht oder für jetzt. Ah, da haben wir gar nicht drin. Jetzt ist es so, man kann auch Bett bauen. Nur weiß ich nicht wie. Ich glaube, man braucht Wolle dafür. Ich glaube es, ja. Wolle hätte. Da haben wir noch. Oh, na. So dumm. Ja. Also, Bett. Und irgendwie. Ja! Hey, wie der Beste, Mann. Ohne dass ich es gewusst habe. Ja, lassen wir da. Das Bett. Sollten wir da zwei Räume draus machen? Das ist ein Wolkenbett. Dann aber so. Da. Nein, nicht im Garten. Was da? Nein. Heißt zurück. Ja. So. Dann schlafen wir doch mal. Weil jetzt wird ja auch das Spawnpunkt gespeichert. Und es ist Tag. Ha! Das ist eine super Erneuerung, finde ich. Ein bisschen sortieren. Haben wir überhaupt viel? Ja, haben wir. Seeds sollten wir noch haben. He? Jo, dann gehen wir noch ein paar Seeds holen für den Garten. Dann können wir uns auch Brotversorgung machen. Jo, ich bin ein bisschen eingerostet, was Minecraft angeht. Autsch. Kohle, ich glaube. Hä? Ein braunes Schaf? Oh mein Gott, die sind scheint hure selten, Mann. Braune Schäfli. Und das da. Nehmen wir auch noch mit. Oh, was laggt denn da schon wieder so? Tut mir leid da für die niedrige Framerate, aber Fraps hat mir mal keine Lust. Keine Ahnung. Mal schauen, vielleicht kann ich so lösen. Jawohl. Ja, der Fraps immer. Manchmal hat es Lust, manchmal hat es keine Lust. Was ist. Ah, ja, da ist ja die zweite Monster-Spawn, die wir da gefunden haben. Heil, ich kann mich nicht mehr erinnern. Aber unser Häuschen da oben sieht ja schön aus. Jawohl, da sind wir gewesen. So. Dann suchen wir mal, was passiert. Nein! So ein Arschloch. Also. Kommt einfach ein Creeper am Tag auch noch und jagt uns in die Luft. Ich glaube, wir sollten etwas essen. Ah, fuck, man. Arschloch. Ah. Da, wir haben zum Glück noch einen. Ja, wie ihr seht, ich sehe aus wie ein Dwarf oder besser gesagt wie ein Zwerg. Mir hat einfach gefallen. Vielleicht kommt es jemandem bekannt vor, ist von zwei britischen Minecraft Let's Player, wo im Multiplayer ein riesiges Adventure gemacht haben. Echt geil, was die gemacht haben. Ich will da noch keine Werbung machen, aber die heißen Blue X Ethos. Die sind geil. Die macht das Projekt heißt Shadow of Israphel. Und jetzt habe ich genug gesagt. Die sind echt gut. Oh mein Gott, ist das schon vorher so gewesen? Ich glaube schon. Ja, da ist ja der Weg. Gut. Ah, Glas. Brauchen wir noch keine. Die bessere Kiste, unsere schöne Kiste da. Das Glas nehmen wir auch noch raus. TNT haben wir. Gelbe Wolle, braune Wolle. Ja. Zeit können wir noch wieder abpflanzen. Da gibt es jetzt schon bald Weizen, wo ihr könnt verwenden in so einem kleinen Minigarten da. Mini-Erfindung. Das finde ich super. Nein. Ja, da würde ich nicht lieber aus Cleanstone machen, aber ja, wir haben Cleanstone. Dann schlagen wir da noch kurz weg da. Nur das Gröbste. So. Jawohl. Ja, da ist egal da oben. Nur noch da schön ausgesehen da. Dann da das symmetrisch ist. Machen wir da noch Licht an. Gibt's da kein? Wir haben keine Kerze. Ein Torch heisst Kerze im Fall. Auf Deutsch übersetzt. Gut, ich bin dumm, Kohle, Stöckli, nein, nicht so, genau. Zeit, von denen haben wir jetzt nicht genug, wenn da oben richtig läuft. Gut. Machen wir da noch hin. Sieht da wieder schön aus. Da. Ja, das ist eine gute Abrundung. Ja. Geh ein bisschen. You can only sleep at night. Okay. Jo, die 10 Minuten sind jetzt noch schon wieder vorbei. Und nicht viel gemacht. Also ja, ich. Aber ich weiß auch nicht, wann ich noch gross anstellen soll in Minecraft. Ich kann mich noch erinnern, ein paar Leute haben gesagt, ich soll etwas Riesiges bauen, aber da damit beende ich da Let's Play, und ich meine nicht die Folge, ich meine das Let's Play für jetzt. Es war lustig und etwas Schönes gebaut, also mir gefällt. Und vielleicht komme ich wieder zurück als Minecraft Let's Player. Ich weiß es nicht. Aber Minecraft ist halt doch ein bisschen ressourcenlastig und mit PC, ja. Ja, wisst jetzt ja, wie es mit dem PC ist. Eine Woche kein neuer gekauft, ist schon wieder alt. Naja, auf jeden Fall danke für die, die da verfolgt haben. Meine mittlerweile 16 Abonnenten. Mein Gott, 16. Ihr 16 Abonnenten. Was ist da da? Das ist nicht schön. Ich will es lieber. Das steht. So. Dankeschön fürs Zuschauen. Als Nächstes kündige ich an. Ich weiß, man kann es eigentlich nicht Let's Playen, aber Minecraft ist eigentlich auch nicht Let's Play fähig. Von dem her. Ich spiele gern Strategie und ich sage jetzt einfach mal Industriegigant 2. Der ATI-Mod. Mal schauen, was sich dort herausstellt. Ob ich dort jemanden kann dafür begeistern. Ich würde es einfach gerne mal zeigen, weil früher habe ich da recht viel gezockt. Wieso steht der Stein raus? Egal. Jo, freut euch auf da. Vielleicht kommt da noch etwas anderes dazu. Ich bin laufend am Suchen für Sachen, die man kann Let's Playen. Jo, bis zum nächsten Mal. Bye bye.